Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und willkommen bei der Spezialwoche. Was für eine Spezialwoche, verrate ich jetzt noch nicht, weil für die Spezialwoche dürfen wir ein spezielles Gerät brauchen von Rotel. Und das wäre: Ta ta ta! Der hier, der Nutri Blender. Und jetzt habt ihr wahrscheinlich das Gefühl, oh yeah, jetzt macht sie voll Smoothie, Green Woche, Nein, das mache ich nicht. Und bei diesem Gerät ist ganz speziell, der kann nicht nur einfach nur häckseln und so aber Smoothies machen, sondern der kann auch noch wärmen. Das heisst, wir haben eine Spezialwoche, wo wir salzige grüne Smoothies machen, aka Suppe. Tada! Ich würde jetzt einen grünen gewärmten Smoothie sagen. Aber wir machen eine wunderbare Suppenwoche und ich liebe Suppe. Ich könnte jeden Tag Suppen essen. Aber jetzt geht es zuerst mal an das Gerät, weil ich habe keine Ahnung, wie man das Gerät braucht, und das finden wir jetzt zusammen raus. Tada! Also, Sagex. Voilà, da hat wir schon mal den Häcksler. Das ist aus Glas. Da haben wir irgendwie einen Messbecher. Moment, ich muss den schnell. Und da wäre noch das Unterteil. Hier hat es verschiedene Knöpfe und ich gehe jetzt mal davon aus, dass das einfach so verschiedene Programme sind. Es steht One Pot drauf, okay, Babynahrung kann man machen, das brauchen wir nicht. Milchshakes, eben die Suppe, Früchte, Dings und Nussmilch, okay, also. Ah, und hier sieht man eben, dass man kann wärmen kann. Das ist auch so ein Stößel zum Zeug abstossen, zum Reinigen ein Zahnbürstchen. Und natürlich die Gebrauchsanweisung, die ich hier ganz bestimmt wieder brauche. Und jetzt kommt der hier so drauf. Dann irgendwie. So. Und wie kann man so ein Gerät besser testen, als wenn man einfach mal mit einem Rezept loslegt? Und ich muss mich korrigieren, wenn ich jetzt hier die verschiedenen Programme sehe, dann wird es ganz sicher nicht nur Suppen geben, sondern eben vielleicht auch noch One-Pot-Pasta. Oder warum nicht mal ein Babybrei? Vielleicht hat der eine oder andere sogar Freude, wenn ich mal so ein Video mache. Darum bleibt dran, ich bin mega gespannt und freue mich. Und ja, ein Suppenhüngerli, glaube ich. Ich glaube, ich lege mal los. Tschüss zusammen!